So, hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Und zwar, heute so als kleines Special, weil ihr mich alle nicht so gut kennt, mache ich einfach mal so krasse 50 Fakten über mich. Krass, oder? Richtig krass. Richtig krass, finde ich auch, finde ich auch. Also, jagen wir die 50 Fakten durch und los geht's. Ich heiße Can. Ja, man schreibt Gian, aber man sagt Can. Ich bin 16 und ich wohne in St. Gallen. Also jetzt noch in der Stadt St. Gallen, aber wir zügeln jetzt dann. Ich habe einen kleinen Bruder, der jetzt 1-jährig wird, und ich habe einen grossen Bruder, der 20 wird. Ich lade immer am Mittwoch und am Samstag hoch und wenn ich Lust habe, dann kommt am Montag auch ein Video. Ich habe Fußball gespielt und Tennis und Handball. Ich tanze Breakdance. Ich wähle Swisscom. Grüße aus Switzerland. Ich habe ein Mini Cruiser Skateboard von Dosters. Ich habe eine Sony RX100, mit der natürlich meine Videos. Aber ich kaufe mir jetzt eine neue Kamera. Power. Ich trinke an meinem Schreibtisch nur aus einer Glasflasche. Ich habe ein iPhone 5S. Ich habe eine PlayStation 4. Ich gehe gerne ins Kino, wenn ein geiler Film kommt. Ich bin nicht Raucher. Nicht Raucher. Nicht Raucher. Okay. Und ich habe noch nie gekifft. Nur weil ich Dreads habe, heisst das nicht, dass ich kiffe. Ich schneide meine Videos mit Premiere Pro. Ich fahre Snowboard. Ich spiele ein bisschen Klavier und auch ein bisschen Gitarre. Aber beides nicht wirklich gut. Ich liebe Früchte. Früchte sind einfach das Geilste. Ich schneide mit meinem MacBook Pro mit einem Intel. Alles klar! Okay. Ich mache meine Thumbnails selber auf GIMP. Ich liebe Birchermüesli. Ich weiß immer noch nicht, wie groß ich bin, und ich weiß immer noch nicht, wie schwer ich bin. Ich liebe Filme und das Schneiden und das Schauspielern. Ich habe mal in einem Schultheater eine Oma gespielt. Ich habe null Bartwuchs und das wird auch noch ein Zeitchen so bleiben. Ich hasse es, meine Nägel zu schneiden. Darum sind sie auch immer so lang wie Nägel von Frauen. Ich habe viel lieber lange Hosen als kurze Hosen. Frag mich nicht, wieso. Ich bin noch nie außerhalb von Europa gsi, glaub. Sonst wüsste ich's nicht. Als ich noch so bei kleiner war, so 4, 5, so irgendwas noch kleiner, habe ich das WC als mein Fußbad gebraucht, mit Sprudelgang. Meine Eltern sind getrennt. Für meinen Laptop brauche ich eine M560 Maus von Logitech. Logitech, Logitech, Ligituk, Tugilok. Okay. Ich habe scheiß Zähne. Ich habe richtig gern Bücher. Ich finde es einfach geil. Das iPhone 5 war mein absolutes Lieblingshandy gsi. Ich habe Tomaten nicht gern, aber Tomatensauce und Ketchup und habe ich alles gern. Ich habe ein Doppelbett. Alles klar! Ich habe Schuhgrösse 40. Ich habe Fakt 45 auslassen. Ich benutze Kernseife als Shampoo, damit es meine Haare kaputt macht für meine Dreads. Und ich weiß, ich sollte es wieder mal machen. Aber ich habe keine Lust drauf. Mein Lieblingsgetränk ist Wasser. Ganz normales Wasser. So, wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen hoch da und ich hoffe, ihr wisst jetzt ein bisschen mehr über mich. Und wenn ihr jetzt noch Fragen an mich habt, schreibt es unten in die Kommentare, dann mache ich nächstens mal ein Q&A. Dann könnt ihr Fragen stellen, könnt ihr auf Twitter Fragen stellen, könnt ihr auf Instagram Fragen stellen, könnt ihr da in die Kommentare schreiben. Links in der Beschreibung, checkt ab. Ihr könnt mir auch Snapchats, Snaps schicken. Link auch in der Name in der Beschreibung. Checkt dort auch mal ab. Dann kommt ihr ins Video. Und ja, dann. Fuck, ich habe einen Fakt vergessen. Und zwar Fakt 50. Jetzt ist das Video fertig. Yeah.